Ich bin Marinette, ein ganz normales Mädchen mit einem ganz normalen Leben. Aber es gibt etwas, was niemand über mich weiß. Ich hab nämlich ein Geheimnis. Ich bin Ladybub, bringe dir Glück und glaube fest, dass es gelingt. Bin Ladybub, es ist verrückt, wie weit das die Kraft des Guten bringt. Ladybub! Ich bin Ladybub!